Der Main-Komplex. Ich kumm scho, geschwind. What is it? Brüder, drun bleiben. Ich kumm gleich. Wer war die Sau mit der Panzerfaust? Den erschlag ich. Und ich glaub, im Stream bin ich gar nicht so weit gekommen, oder? Bitte her. Dann hat mer gelangt mit der Steuerung. Ich mein, einen Shooter spielen mit Controller, das ist eine Zumutung. Ja, das ist ja eine Spende. Wie großzügig. Hey Kumpel. Spendest du Raketen? Ich spend auch gern. Und da Kugeln. 10 Schuss, aha. Oh Scheiße, wo bin ich durch? Und landet der Franz? Wo kommst du her? Aha, er weitet mir den Weg. Damit die ausgehen. Also genau ist, oder? Kann ich beschweren. Ein deutsches Markenprodukt. Pass auf, die brauch ich. Ja, pass auf, was hat er gemeint? Die geheime Waffenfabrik. Ja gut, die treff ich schon auf. Irgendwo findet er schon. Hey, Nazis, ich tät der gut zug. Nicht so ganz, gell? Pass auf, da ist nix. Wo spricht denn da? Freie Bahn. War bei nix gut. Bist du im Warehouse? Schaut so aus. Und er kommt ja nur zum Wischen. Mehr kann er nicht. Mehr braucht er nicht. Pass auf, die Kugeln, die hol ich mir. Wer war die da? Ich glaub, der macht keine Fensterscheiben. Der Rüppel. Komm her, du. Ja gut, hör zu. Scheiße. Da, da ist unten rum. So, tritt herein. Professor? Bisch en Autorin? Aha, en Aufzug. War da net die Rede von einem Aufzug? Bei der Empfangszentrale. Hey, Junge! Kannst du fliegen? Sehn ma gleich. Hey, Jemine, mit Sonnenbrille. War der coolste Nazi weit und breit. Ja, pass auf. Freunde, läuft. Wir holen se. Da kommen wir wahrscheinlich da hinten raus, oder? Wo die Tür zu war. Hurry up with those documents. I'm almost done. Just a minute. Maul drum, da bist du. Und, was schreibt er? Der Lieutenant schoss uns. Wie passend. Bist du der Lieutenant? Net, gell? War der Captain tot? Alter, was bringt dir das? Gar nix. Aber da war noch e große Tür. Draußen im Gang. Hinter dir doch. Ja, ich bring dir mal die Kamera mit. Jawohl. Hab ich hingeschickt. Oh Gott. Also, bumm, jetzt hat er mich bedient. Angespeichert hab ich. Da e Rund, net dein Ernst. Oh Scheiße. Das bedeutet, ich kann blenden von vorn. Du, geh du, Hami. Der wird mir die Lampen ausblasen. So, jetzt hab ich zu viele Witze gerissen. Wurde gespeichert. Aber die Damen, ich bin schon wieder da. Ja, so rüttel dich. Und schüttel dich. Oder wirf die Granaten um dich. Je nachdem. Und Mann, schießt du noch? Nimmer, oder? Ja, bitte, da war zu. Moment, speichern. Bevor ich wieder vergiss. Da, oder? Oh Gott, schön die Brotzeit. Der fix, loss mich rein. Kann ich sprengen? Fliegt das Kistel? Nein. Granatenwest. Hey, die Markenkisten. Die muss ich ausschalten. Ich dät mi sagen, ich rumpel da mit durch. Durch den Haufen. Hat er angeschissen. Moment, der Professor. Der wollte auch was. Er wollte die Meinung wissen. Wo waren die Medikits? Da waren sie. Hey, Mister Kuhlmann. Die zwei Gipfel. Und da war was, wo da rum. Hurry up with those documents. I'm almost done. Ach so, mein Jackerl. Brauch ich. Oh, Kacke. Hat er gesehen. Jetzt bin ich bei 28. Jetzt kommt die Stelle, die kann Energy. So gespeichert. Die Damen, die wird haarig. Wirst sehen. Und jeder Tipp. Ja, bitte, wo Flugzeug? Wenn ich jemand. Freunde, tut mir aussehen. Die erschlagen mich. Aber wir fighten. Bis zum bitteren Ende. Denn lebend kriegt ihr mich nie. Pass auf, sie liegen. Wo spricht denn er? Wird nix mehr. Möchtest du speichern? Bei 8 Lebenspunkten. Ich befürchte, kein guter Plan. Pass auf, komm ich so weit? Medikit, wo bist denn? Mir brennt die Jacken. Oha. Jetzt beide. Welcher Depp war das? Er war's. Hey, Johnny. Was hat er davon? Aber die fix, wie komm ich um? Die große Runde. Schaut so aus. Das freut mich sehr. Wobei, ich treff mehr. Ja, da bin ich. Komm, Kugel her. Aber Medikit war nix dabei. Aber Brotzeit. Ja gut, bei 33. Geht noch. Besser als 8, oder? Aber der Rummert auf dem Präsentierteller. Ein Knipperl? Was is denn dann? Das Türchen? Wobei, da bin ich immer, oder? Ja, geh mal, bin ich von hinten. Das sind die Goodies da hinten. Die möcht ich haben. Jawohl. Und der Service da? Also, so was gedacht. So, da muss ich jetzt, Moment, wir müssen runter. Möcht ich da springen? Da ein bissel zum Orientieren. Da bin ich gekommen. Das hab ich aufgemacht. Da drunten. Ja, das hier. Dann hat sie eigentlich selber rum. Oha. Da bin ich bei 23. Praktisch. Also finanziell ein Reinfall, oder? Blanker Verlust. Aber geschafft hab ich's.